Und der Meister kehrt zurück. Mit Stufe 37, immerhin. Pass auf, jetzt mach ich. Wissenschaft. Auf 100. Do, 97, passt schon. Also im Grunde hab ich grad in der Nochbarsetage a Garten geholt. Mehr war das nicht. Aber mein Krempel, oh Gott. Ja, pass auf. Da bin ich dann bei wie viel? 349. Du, sag mal, wenn ich jetzt was reinpfeif, was geht denn dann? 275. Pass auf, da leg ich mir jetzt ab. Die Schrotflinte. Brauchst du die? Ja, nicht, oder? 10 Millimeter. Die lässt du da. Blendgranaten. Im Grunde nemm ich nicht gern. Der Granatwerfer. Den würd ich eigentlich richten. Bei der Signalpistolen braucht er kein Schwanz. Sturmkarabiner. Meine 10 Millimeter. Der Ranger-Helm. Da lassen. Ja gut, da drin, gell? Da hab ich so viel. Mein Absinth. Gifte heilen. Fleisch und Bohnen. 275. Aber, warte mal. Dann bin ich immer noch so voll. Ja gut, man müsste mal was verkaufen, gell? Ich hab so viel Krempel dabei. Auf der Karte ist es eingezeichnet. Damit ich nochmal zurückkommen kann. Mein Krempel hol ich zum Verkaufen. Der Vault 3, da wollt ich auch noch reinschauen. Vault 34, da war ich auch noch nicht. Da, sag mal, der Waffenschieber. Wo war denn der? Da war mal Reparatur. Beim Reparieren war ich immer da hinten. Ja, der Whisky, der rauscht wieder vorbei. Macht nix. Wodka. Der hebt die Stimmung. Da, sag mal, ist Casey wieder zurück, oder was? Einzug, Ranger-Veteran. Ja, Major Knight, ja, mir doch. Sie haben schon viel Gutes. Alles klar. Der Major Knight, der riecht mer jetzt. Aus Kalifornien werden im Mojave Outpost ab Meine Rüstung für 7000. die RNK wegen der Gefahren am Highway von Nipton und der I-15 besorgt ist. Und noch eine Story für Sie. RNK-Beamte in Camp McCarran sind erleichtert, dass die technischen Probleme Der hat Schaden 158. der Bahnlinie zum New Vegas Strip leicht zu beheben waren. Schaden 124. Ungenannt bleibende Beamter uns verriet, wäre Bumm, das lohnt sich. mechanisches Versagen eine Katastrophe, da der Zug alt sei und Ersatzteile kaum zu bekommen. Das wär's fürs Erste. Hier spricht Mister New Vegas. Was wäre ich bloß ohne Sie? Dann Schaden 72. diesen nächsten Song, den widme ich ganz Ihnen. Ja, was hat denn? Wart emal. Sir? Madam? Meine aktuelle Flinte. Schaden 10 mal 7. 9,2. Grad die Frage, ob sich das lohnt. Sie haben schon viel Gutes. Ja, is ja gut. Alles klar. Ja, richt emal. Den hemmer schon. Sir? Alter, nochmal. 10,3 mal 7. Und die da? Hat das Gleiche. Grad der Unterschied ist ja der Magazin, oder? 12 Schuss. Aber 12 Schuss, warten, 12 Schuss, gell? Ich hab die drei, die anderen verkauf ich. Mit der Waffenschieber. Jetzt komm ich. Meinen Krempel muss ich loswerden. REPCONN war ja noch nicht drin. Der Mister Waffenschieber. Willkommen, Sir. Ich bin bereit. Pass auf, guter Mo. Das haben wir die Akkupistolen. Brauch ich unbedingt. Ich mein, ich verbrauch keine Munition, gell, aber hernehmen tu ich's auch nicht. Hau die weg. Und die 45er, nemm ich die her. Die Feuerbomben brauch ich auch nicht. Die Jagdschrotflinte, 3500. Fokussieroptik. Brauch ich auch nicht. Plasmagewehr. Weg damit. Den behalte ma noch. Das Söldner-Granatgewehr. Schluss damit. Einen Schalldämpfer. Reduziert die Streuung. Könnte man wieder an der Schrotflinte abbringen, gell? Für 2000. Kauf ich für 1 Dollar. MG hammer nik. Der Strahlteiler, macht der Sinn? Probier's mol aus. Und dann gib's mir noch, pass auf. Ja, Granaten hast du, das tut sich ganz gut. Brandgranaten, oder? Im Grunde tausch ich grad ei, gell? Verlust hab ich kani. Hab ich jetzt 20 oder 12 verkauft? Weiß gar nimmer. Passt schon. Schauen Sie. So, pass auf, gewichtstechnisch, wie schaut das aus? Etwas besser, gell? Das bedeutet, wir reißen noch mehr Vieh. Wir holen ein bissel Krempel. Denn der Krempel muss weg. Der muss zu Geld mache. Aber damit du ein bissel mehr schleppe kannst, hätte mein Wein. Bei der Sturmkarabiner, der bringt Kohle ei. Die verkauf ich da. Der Ranger-Helm, auf den kannst scheißen. Und ansonsten grad Fleisch und Bohnen. Und der Waffenschieber, da bin ich schon wieder. Willkommen, Sir oder Ich glaub, der freut sich, wenn ich da ankomm. Möchten Sie? Ich bin Mit dem ganzen Krempel im Gepäck. Transaktion. So, dann kriegst du. Die kriegst. Die kann er haben. Die brauch ich eh nicht. Sturmkarabiner. Dann ist er blank. Das heißt, irgendwas nemm ich noch. Die 25 Millimeter Granaten, wo brauchst du denn die? Bei der 44er. Hey, der passt schon. Schauen Sie bald. Und auf Wiedersehen. So, kohletechnisch passt es wieder. Man könnte aber noch die Rüstung reparieren. So, das heißt wiederum zur Reparatur der Waffe. Weil einen anderen Händler weiß ich nicht, der repariert. Major Knight, Baby, da bin ich wieder. Sie haben schon viel Gutes getan. Ja, Mann, nun kannt ma e bissel Preise haben. Alles klar. Wenn ich schon von der RNK vergöttert wer. 7766. Deiner Spaß. 10.200, dann bin ich blank. Sir? Und Madam, wo bin ich? Du, wart einmal. Jetzt tät mich interessieren, ob da Casey wieder da is. Die haben wir ja heimgeschickt, die blöde Kuh. Wäre ich doch nur beim Tod Caesars dabei gewesen. Was für ein Arschloch. Sag mal, Lacey, wo ist denn Casey? Ja gut, keine Casey weit und breit. REPCONN-Testgelände. Wo war denn da der Händler? Nipton. Drive-In. Ja, die waren ja da hinten, oder? Der Handelsposten. Vielleicht haben die auch noch was für mich. Diese Elite-Soldaten Ja, aber der Samuel ist wieder Säufer, wer quatscht nur jetzt? Harte Hunde. Wer spricht hier? Michelle. Was haben wir, Michelle? Pennt um die Zeit. Wollen Sie Nachschlag? Schauen Sie mal nach. Der Nachschlag, was hast denn du? Tschüss. Baby Michelle, du hast nix für mich. Veronica, die mag mich nicht. Sie konnten nach dem ersten Gespräch mit mir einfach nicht genug kriegen, was? Richtig. Wir sehen uns. Ich hätt mal gemeint, bei der geht mehr. Sie pennt da. Wo in die gehen wir? Oder war das die da hinten? Bevor ich zu meinen Aufgaben übergehe, zu REPCONN.